Wir haben Tangos, Foxtrot und Melodie gesungen und getanzt noch vor dem Krieg. Oh, mein Gott kann heute Abend leider nicht hier sein, der darf gar nicht abgebildet werden. Aber ich will mich sehr geehrt, heute Abend unter all den schönen Juden und Christen zu sein. Jesus, danke für dein Kompliment. Ich habe es auch genossen, die Bibel zu lesen. Das ist ein großer Roman, wirklich. Ich habe das Stück gelesen und habe mich danach gefragt, ob es wirklich für Toleranz und interreligiösen Dialog steht. Ich bin der Vater von allem. Oder jedenfalls die Mutter, ich sage scheiße, gar jedenfalls, habe ich das alles geschaffen. Es gibt nun mal keine allgemeingültige Moral, nur eine Reihe von unterschiedlich glaubhaften sozialen Vorstellungswelten. Oder jedenfalls die Mutter, ich habe das alles geschaffen. Ich habe das Stück gelesen, ich habe das nicht geschaffen. Ich habe das Glück, ich habe das Glück.